Die Unterhose von Christian Morgenstern Heilig ist die Unterhose, wenn sie sich in Sonn und Wind Frei von ihrem Alltagslose auf ihr wahres Selbst besinnt. Fröhlich ledig der Blamage, steter Souterrainität, Wirkt am Seil sie als Staffage, wie ein Segel, leicht gebläht. Keinen Tropus ihr zum Ruhme spart des Malers Kompetenz, Preist sie seine treuste Blume, Sommer, Winter, Herbst und Lenz. Untertitelung des ZDF, 2020